Willkommen beim Plurinet Tutorial, wie lege ich eine Veranstaltung an? Um eine Veranstaltung anzulegen, klicken Sie in Ihrem Büro auf Neue Veranstaltung hinzufügen. Zunächst geben Sie den Namen des Veranstaltungsortes ein. Es werden automatisch alle Veranstaltungsorte angezeigt, die in Frage kommen. Klicken Sie auf einen Ort. Nun geben Sie den Namen der Veranstaltung ein. Auch jetzt werden alle Veranstaltungen angezeigt, die eventuell den gleichen Namen haben. So können Sie sehen, ob Ihre Veranstaltung eventuell schon eingegeben wurde. Als nächstes geben Sie den Zeitraum ein. Wir wählen mehrere Termine. Geben Sie zunächst den Anfangstermin ein, also den Termin, an dem Ihre Veranstaltung zum ersten Mal stattfindet. Dann geben Sie den Endtermin Ihrer Veranstaltung ein, also den Termin, an dem Ihre Veranstaltung zum letzten Mal stattfindet. Nun bearbeiten Sie den Zeitraum dazwischen. Alle Termine sind automatisch angezeigt. Sie können serienmäßig zum Beispiel Wochentage entfernen oder aber, wie in unserem Fall bei der Veranstaltung Macbeth, also im Theaterstück, verschiedene Termine anklicken, die verstreut zwischen dem ersten und dem letzten Termin liegen. Sie tun das, indem Sie einfach auf die Termine klicken und das System merkt sich automatisch die ausgewählten Tage. Rechts sehen Sie übrigens, dass Sie verschiedene Wochentage angewählt haben. Nun haben Sie das gespeichert und als nächstes geben Sie die Kategorie Ihrer Veranstaltung an. Unser Theaterstück Macbeth ist darstellende Kunst Schauspiel und es ist speziell für junges Publikum. Unten sehen Sie die Auswahl Ihrer Kategorien. Klicken Sie auf In der Datenbank speichern und Ihr Datensatz wird nun angelegt. Sie können nun direkt die Veröffentlichung des Datensatzes beantragen oder Ihren Datensatz weiter bearbeiten und zum Beispiel Texte oder Fotos hinzufügen. Schauen Sie dazu das nächste Tutorial an, wie bearbeite ich meinen Datensatz. Unser Projekt ist gefördert durch den Europäischen Fonds für regionale Entwicklung im Rahmen des Programms Interreg IVa Großregion.